der jungfernsee von der kliniker brücke aus gesehen aber heute bei traumhaft schönen wetter mehr geht eigentlich hier links was man nicht sieht um die ecke des restaurantes lecker essen und trinken mit tollen so was hier rechts und uns flusslinie auch mit der restauration danke fürs zuschauen schönen tag bleiben sie gesund bis zum nächsten mal neben dem auf hier hier wo hier hier hier